Es ist mein Geburtstag. Darf ich mir was wünschen? Küss mich. Ich liebe dich. Du bist der einzige Grund zu bleiben. Und zu leben. Soweit ich das tue. Na los, komm! Alles Gute, Bella. Mach deine Geschenke auf. Das ist auch eine Torte. Alice, die Torte ist riesig. Und ihr esst doch nie. Danke. Au, ich hab mich geschnitten. Was mit Jasper passiert ist, das war gar nichts. Nichts verglichen mit dem, was hätte passieren können. Ich werde dich nicht noch einmal einer solchen Gefahr aussetzen. Du wirst mich heute zum letzten Mal sehen. Wie viel kannst du ihm bedeuten, wenn er dich hier zurückgelassen hat? Ohne jeden Schutz. Ich kann nicht anders. Dein Geruch ist einfach zu köstlich. Jase, lau! Ich wäre zu... Das war egal. Lassenländer. Der Geruch hat sich hier zurückge zig, was hat sich叔f hidden. Vielen Dank.